Die Einspritzpumpe ist defekt. Der Bekannte hat dann dem Motor so weit geholfen, dass er ihm mit dem Starthilfespray geholfen hat, wieder anzuspringen. Irre laut, irre laut. Ich habe gedacht, der Motor explodiert. Deswegen habe ich das dann mit dem Feuerlöscher gelöst. Das war aber echt eine blöde Idee. Heute geht es darum, wie hat alles angefangen mit der Schrauberei vor 7 Jahren, nämlich mit einem beinahe Brand auf unserem Boot und einem zerstörten Motor. Das war vor 7 Jahren, es war September, wir sind in Travemünde aus unserem Liegeplatz rausgefahren mit unserem damaligen Boot, einer Dela Optima 830. Und noch auf der Trave ist uns der Motor abgestorben, ließ sich nicht mehr starten und wir wurden vom Hafenmeister zurück an unseren Liegeplatz geschleppt und waren erstmal reichlich ratlos. Wir hatten noch Glück im Unglück, nachdem wir dann reingeschleppt worden sind vom Hafenmeister freundlicherweise an unseren alten Platz, hat sich über einen echt netten Kontakt hier am Steg ein Schrauber ergeben und ein Schrauber, der sich noch wirklich gerne mit alten Motoren auseinandersetzt und der war innerhalb von einer Viertelstunde hier am Steg auf dem Sonntagnachmittag und wir haben dann zusammen erstmal 2 Stunden lang den Motor auseinandergebaut. Nach einer halben Stunde hatten wir allerdings schon den Fehler gefunden. Die Einspritzpumpe ist defekt. Und ja, es ist natürlich auch nicht so ganz einfach, weil wenn es ganz einfach wäre, dann hätten wir es natürlich schon repariert. So sieht es hier im Moment aus. Das ist der alte Farriman Diesel. Hi, ich bin Christoph, dein Bootsschrauber und das hier ist Hafenkino Technik. Seit 3 Booten und 7 Jahren schraube ich alle meine Boote selbst. Das, was ich mir angeeignet habe, siehst du hier, es kann aber auch falsch sein. Mit Marion, meiner Freundin, segel ich seit 4 Jahren über die Meere. Darüber berichten wir auf unserem anderen Kanal, hafenkino.blog. Das hier ist aber Hafenkino Technik. Hier geht es nur um Technik und um Schraubereien. Also lass uns reinspringen. Ist praktisch hier unten die Einspritzpumpe und da habe ich jetzt eine neue mit und bin dann mal gespannt, wie das weitergeht. Entschuldigung, das hier ist die Einspritzpumpe, dieses Ding hier. Das werden wir rausholen. Ich habe eine neue dabei. Genau. Und dann bin ich mal gespannt, wie das weitergeht. Bin aber sehr zuversichtlich, dass wir das heute hinkriegen und freue mich dann drauf, dass wir bald wieder segeln können. Ist ja auch schon Mitte September, das heißt, so langsam denken wir auch schon an die Überfahrt und dazu brauchen wir ja den Motor. Die Einspritzpumpe ist defekt. Eine alte Einspritzpumpe von Bosch. Und ich bin echt glücklich, dass wir die noch gekriegt haben, voll mechanisch. Der Mechaniker kam, war sehr sympathisch, machte einen super kompetenten Eindruck, war ein Bekannter von einem Bekannten. Das heißt, er wollte mir einfach so helfen, ohne Gegenleistung, was mich natürlich super gefreut hat. Und ja, so haben wir dann auseinandergebaut, wieder zusammengebaut, wollten den Motor starten, aber es ging nicht. Und der Bekannte hat dann dem Motor so weit geholfen, dass er ihm mit dem Starthilfespray geholfen hat, wieder anzuspringen. Das war aber keine gute Idee. Wir haben den Motor so weit auseinandergebaut. Wir haben die Einspritzpumpe eingebaut, haben auch alles wunderbar geprüft und dem Mechaniker ist wirklich überhaupt keine Schuld zu geben. Ist alles fein gelaufen, haben alles durchgetestet, haben den Motor angeschmissen. Und was ihr hinter mir seht, was so schön weiß ist Feuerlöscherpulver. Kein Spaß. Der Motor ist auf Vollgas gegangen und war nicht mehr zu stoppen. Im Motor ist ein Teil abgebrochen, was offensichtlich die Nullstellung bewirkt. Und dadurch hat der Motor Vollgas gedreht. Als erstes ist mal der Auspuffschlauch abgeflogen und dadurch, dass er auf Vollgas lief, hat er natürlich eine Wahnsinnsqualmentwicklung gehabt. Irre laut, irre laut. Ich habe gedacht, der Motor explodiert. Erstmal raus aus dem Boot, das Boot innen komplett verqualmt. Wir haben verschiedene Sachen versucht, den Motor zu stoppen, hat alles nicht funktioniert. Ich bin dann nochmal rein ins Boot und wollte die Dieselzufuhr stoppen, also durch Schlauch abziehen. Ich habe keine Luft gekriegt, das ging nicht, musste wieder raus, bevor ich zusammengeklappt bin, über den rennenden Motor drüber. Ich dachte, der explodiert unter meinen Beinen. Und dann hatten wir keine andere Lösung mehr, sind mit dem Feuerlöscher rangegangen. Haben den Motor an dem Lufteinsaugstutzen mit dem Feuerlöscherstaub praktisch erstickt. Ja, wilde Sache. So sieht es im Moment aus. Allgemeine Ratlosigkeit. Erstmal einen Plan machen. Da kannst du ja gar nicht hingucken, du weißt ja gar nicht im Dunkeln, wie weit du greifst.
Da hast du einen Arm hinten im Kurbeltrieb oder so. Eben. Ich hatte einige Wochen vorher schon mal einen Mechaniker an Bord gehabt, einen professionellen Mechaniker, der mir den Motor neu auf die Welle ausrichten sollte. Und der hat das aber abgelehnt. Der hat gesagt, an so einen alten Motor geht er nicht ran. Da ist das Risiko mit Streitereien der Kundschaft, also in dem Fall mit mir, viel zu hoch. Deswegen macht er das nicht. Und deswegen war ich umso froher, dass mir eben dieser Bekannte von einem Bekannten dann helfen wollte und Bock auf alte Motoren hatte. Das war also sozusagen ja echt ein Glücksfall für mich. Also hier drin sieht es wirklich schlimm aus. Schlimmer, als ich es erwartet hatte. Das ist alles vom Feuerlöscher. Und das Zeug sitzt halt überall. Ne? Da ist alles voll. Meine gute Segeljacke, nagelneu. Der Rucksack, die Plastiktüte, alles. Geht natürlich auch hier weiter. Ne? In jede Ecke ist das reingekrochen. Auf jeder Oberfläche sitzt das drauf. Tja, so richtig amüsiert mich das nicht. Ganz schön. Ich hatte damals eigentlich so gut wie keine Ahnung. Der Hintergrund war, dass ich als Jugendlicher mal an Mopeds versucht habe, irgendwas zu frisieren, was nie funktioniert hat. Das war eigentlich meine ganze Erfahrung. Das heißt, ich brauchte dringend jemand, der mir meine zitternde Hand führt und von dem ich ja viel lernen kann im besten Fall. Und ich war sehr glücklich, dass der Bekannte ja darauf Lust hatte. Ich konnte auch wirklich viel von ihm lernen. Aber ich hatte ein schlechtes Gefühl dabei, als er gesagt hat, er will das mit Starthilfespray machen. Ich hatte mal gelesen, das macht man nicht, aber ich habe mich darauf verlassen, dass er weiß, was er tut. Und ja, so hat das dann geendet. Also man sieht hier das Pulver wirklich überall. Und ich habe jetzt das große Vergnügen, mal zu versuchen, hier einigermaßen den Dreck wegzukriegen. Also versucht das nicht. Klar, wenn es keine andere Möglichkeit gibt, macht man den Motor schon mit dem Feuerlöscher aus, aber wenn ihr es vermeiden könnt, macht das nicht. Es lohnt sich nicht. Was echt unglaublich ist, dieses Zeug hier, dieses Pulver aus dem Feuerlöscher, das wird zum, ja, fast wie so zu einer Salzkruste. Also es setzt sich überall drauf. Das sitzt auf jedem Buch, das sitzt auf jedem Kleidungsstück. Du nimmst jedes Ding in die Hand, wischst es ab und stellst es wieder hin. Das ist wirklich nervig. Der erste Gedanke, wenn so ein Motor durchdreht, ist, dass man den Luftansaugstutzen abdecken sollte. Deswegen haben erfahrene Mechaniker auch einen Lappen zur Hand, den sie dann da reinstopfen können. Hier war das Problem aber, dass der Motor ja schon durchging. Das heißt, er drehte auf Vollgas. Ich hätte mich sehr weit über den Motor beugen müssen, wäre dann mit dem Gesicht nahe am Motor gewesen. Und ich hatte eh schon Sorge, dass gleich ein Pleuel oder ein Zylinder, ein Kolben durch den Zylinderkopf durchfliegt. Das war mir deswegen viel zu riskant. Diesel absperren war auch nicht gegangen, weil der Innenraum verraucht war. Auf den Gashebel hat er nicht mehr reagiert. Also der Werkzeugkasten war leer und deswegen... Es schlugen ja auch schon riesige Flammen aus dem abgeschmolzenen Motorrohr. Ich hatte versäumt, die Seewasserzufuhr zu öffnen. Deswegen ist der Auspuffschlauch abgeschmolzen oder abgeflogen. Dann sind so lange Flammen hinten im Motorraum rausgeschlagen. Und ich hatte halt Sorgen, dass ich jetzt einen Brandauslöser an Bord. Deswegen habe ich das dann mit dem Feuerlöscher gelöst. Das war aber echt eine blöde Idee. Marion macht drinnen sauber und ich mache jetzt mal die Backskisten. Das ist auch eine sehr schöne Aufgabe, weil überall sitzt hier dieser Staub drauf. Die eine Backskiste mit den ganzen Tauen. Wenn ich jetzt hier rüber gehe, dann ist es auch nicht viel besser. Gib Gas. Hier oben erstmal alles geputzt. Ich hoffe, es hat dir bis hierher gefallen. Wenn es dir gefallen hat, dann hinterlass mir bitte ein Abo und einen Kommentar, denn ich baue den Kanal gerade neu auf. Da ist mir deine Rückmeldung besonders wichtig. Also, lass uns weitermachen. Vielen Dank. Ich imprägniere gleich für den Winter, wenn wir es hier schon noch sauber haben. Wenn man hier so rumguckt,
wirkt das oberflächlich schon mal relativ sauber, weil ja vorher alles voller Staub. Aber es ist natürlich auch noch eine ganze Menge zu machen, weil das überall reinkriecht. Ich bin mittlerweile eher so an dem Punkt, dass ich mir überlege, ob das mit dem Motor überhaupt noch Sinn macht. Und das wirft natürlich auch ganz viele Fragen auf. Wie kommen wir dann ins Winterlager? Brauchen wir jetzt einen Außenborder oder bleibt das hier in der Werft? Das kostet natürlich auch Geld. Das sind so Sachen, die ich im Moment eigentlich gar nicht brauchen kann. Also der Motor war kaputt und wir mussten aber dringend ins Winterlager. Wir konnten auf der Trave nicht liegen bleiben. Ich hatte dann das Glück, dass ich mir einen Außenborder ausleihen konnte. Und damit haben wir dann die Überfahrt probiert. Mit dem Außenborder an der Badeleiter sind wir tatsächlich die gesamte Strecke von Travemünde über den Elbe-Lübeck-Kanal und die Elbe bis nach Hamburg gefahren zu unserem Winterlager. Dort angekommen war ich sehr glücklich darüber, weil die Alternative wäre gewesen, in Travemünde das Boot in die Werft zu legen. Das hätte aber auch bedeutet, dass ich nicht am Motor im Winter hätte schrauben können. Und das wäre natürlich extrem teuer geworden. Allein schon so war jetzt klar geworden, dass der Motor ein Totalschaden ist. Der Bekannte war zwar echt freundlich, hat gesagt, wir können das im Winter gerne bei mir in Lübeck wieder zusammenschrauben. Wir bauen den Motor neu auf und ich helfe dir da auch gerne dabei. Wir machen das zusammen. Es war aber so, dass die Ersatzteile ja echt schwierig zu beschaffen waren und deswegen habe ich mich dann dagegen entschieden. Ich habe das der Versicherung gemeldet. Der Schaden war insgesamt 11.000 € und das Boot war aber nur noch 7.500 € wert. Und das ging mit dem Gutachter und der Versicherung, das war damals Perntenius, eine Zeit lang hin und her, aber immer sehr konstruktiv. Und wir haben uns irgendwann darauf geeinigt, entweder du nimmst jetzt 7.500 €, nämlich Restwert des Bootes, dann muss das Boot auch entsorgt werden und es kann sein, dass wir die ja kündigen. Ich habe dann praktisch die Lösung daraus entwickelt, zusammen mit dem Gutachter, dass ich gesagt habe, weißt was, ich besorge einen gebrauchten Motor, ich baue ihn selber ein, dann landen wir bei 7.200 € Schaden, den lasse ich regulieren, dafür fliege ich aus der Versicherung nicht raus. Und so haben wir es dann auch gemacht. Ich habe auch mit der Versicherung die ganze Zeit mit offenen Karten gespielt, hat er auch gesagt, das war ein missglückter Reparaturversuch. Und ich glaube, das Glück war gewesen, dass es eigentlich nicht der Reparaturversuch war, sondern das gebrochene Gestänge, was eben im Innenraum des Motors nicht mehr dafür sorgen konnte, dass die Einspritzpumpe auf Null geht. Also das ist ein Gestänge mit einer Feder, die drückt die Einspritzpumpe aktiv auf Null. Und dadurch, dass das Gestänge gebrochen war, fehlte praktisch dieses auf Null drücken. Deswegen war die Normalstellung Vollgas und deswegen hat auch das mit dem Starthilfespray eigentlich genau dazu geführt, zu dem, was wir vermeiden wollten, nämlich dass der Motor auf Vollgas läuft und sich nicht mehr stoppen ließ. Also wir hatten Glück im Unglück und dadurch, dass die Versicherung viel geregelt hat, bin ich da relativ glimpflich rausgekommen. Rückblickend kann ich auch nur sagen, ich würde es eigentlich wieder so machen wie damals. Ich brauchte jemanden, der mir so ein bisschen die zitternde Hand führt, mit mir zusammen schraubt, von dem ich was lernen kann. Es war aber für mich auch Anlass zu sagen, ich weiß schon gar nicht so wenig, da mein Bauchgefühl hatte an einer Stelle gesagt, mach's nicht. Also da ein bisschen mehr drauf zu achten, aber mir auch viel mehr Wissen anzueignen. Und das war für mich so der Startschuss, ein bisschen mehr über Motoren auch zu erfahren, Reparaturhandbücher zu lesen und ähnliches. Wir sind jetzt in Travemünde. Heute ist der Tag, wo wir überführen wollen, aber wir haben vorher noch ein bisschen was zu tun. Wir haben uns einen Außenborder ausgeliehen, gestern Abend um 10 hier noch hergefahren und hingestellt. Gehörst du auch dazu? Und genau, du willst gar nichts dazu sagen, du willst nur winken, ne? Sag doch mal was. So, Letztes Mal warst so, du noch halb drauf. So wie die Touristen das auch immer machen, wenn irgendwo eine Kamera steht. Fotobomb. Den Außenborder habe ich gestern um 10 hierher gefahren. Das ist ein riesen Monster. Und habe mir dann noch eine Möglichkeit überlegt, den anzubringen. Bin dann noch in die Halle gefahren, nachts um 12, habe noch Bretter zugeschnitten. Was sagst du dazu? Ja. Und dann noch nach Lübeck fahren. Müssen wir heute Genau. auch noch. Das hier ist übrigens der Motor. Da war ich gestern ganz schön erstaunt, wie groß und schwer der ist. Hoffe, dass der uns gut rüberbringt. Sieht so aus, als ob er dran wäre. Nachmittags um 2, um 10 haben wir angefangen zu basteln. Der Motor hängt, der Motor läuft und damit ist der erste Teil für heute abgeschlossen.
Wir machen uns jetzt langsam ans Aufräumen und ans Abriggen, also zumindest das Vorbereiten, sodass wir dann später zum Mastkran fahren können. So, jetzt kommen wir langsam zum Ende. Jetzt konntest du mal mitnehmen, was so der schlimmste Fehler war in meiner Schrauberkarriere und warum ich jetzt bin, wo ich bin. Das ist 7 Jahre zurück. Endete mit einem total zerstörten Motor und einem beinahe Brand an Bord. Aber viel gelernt. Jetzt würde mich interessieren, wie siehst du das? Was hättest du anders gemacht? Und natürlich freue ich mich sehr über ein Like, über deine Kommentare und eine Anmerkung. Und wenn du mich mehr unterstützen willst, dann kannst du gerne in die Beschreibung vom Video gehen. Da gibt es zum Beispiel Links zu Amazon, wo du irgendwas bestellen kannst, was du gerade brauchst. Da kriegen wir eine kleine Provision, das hilft sehr. Oder du kannst uns auch einen Kaffee spenden, denn wir wollen diese Videos möglichst lange weitermachen. Und da freuen wir uns natürlich über deine Unterstützung. So, jetzt erstmal, ich freue mich, wenn du das nächste Mal wieder dabei bist. Da wird es auch wieder sehr interessant. Schön, dass du bis hierher dabei warst. Dein Bootsschrauber Christoph und bis zum nächsten Mal. Ciao.